Aus dem fernen Hamburg sind Sie gekommen, ins winterliche München, uns zu künden, frohe Meer. Hier ist die ultimative A Cappella-Sensation, La Lelou. Hören Sie nun das Weihnachtsoratorium für gemischten Kammerchor in D-Dur von Kurt Beck. In fünf Sätzen. Ich möchte Sie bitten, zwischen den Sätzen nicht zu applaudieren. Von Harzerberg, da komm ich schnell, Erzwänge, Sigmar, Gabriel. Die Genossen haben mich auserkoren, Die nächste Wahl ist schon verloren. CSU, raus bist du, 50 plus X war wohl nix. Stolper hast du stolz verjagt. Bergstein und Seehofer haben versagt. Die FDP triumphiert. Du bist abgeschmiert. Westerwelle geht zu Werke, Westerwelle leuchtet hell. Englisch ist nicht seine Stärke. Die Spieksdamen very well. Früher bellte er brutal. Jetzt ganz Staatsmann nach der Wahl. Süßer Frank-Walter Steinmeier, Er glänzt durch Farblosigkeit. Er geht uns auf die Eier Und irgendwie tut er uns leid. Spricht und sieht aus wie Schröders Klon, Krönt sich als Loser zum Chef der Fraktion. Was tut er sich an in dem Alter, Mein Gott Walter? Du leise schluchzt Friedrich Merz. Du, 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 Christian Wulf bricht das Herz. Du, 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 du. Merke, wann sind wir dich los? Applaus